Liebe Zuschauer, es ist wieder Mittwoch und damit Zeit für eine neue Folge DJZ News. Herzlich willkommen! Bislang unbekannte Täter sind in der Nacht zum vergangenen Donnerstag in eine Jagdhütte in Beesten in Niedersachsen eingebrochen. Die Beute hält sich jedoch in Grenzen. Lediglich ein paar Flaschen Alkohol ließen die Langfinger mitgehen. Schaden rund 300 Euro. Im Grenzgebiet zu Tschechien, nahe des oberen Vogtlandes, ist ein 72-jähriger Jäger verschwunden. Da nicht ausgeschlossen werden kann, dass sich der tschechische Weidmann auf deutschem Staatsgebiet befindet, sucht nun auch die deutsche Polizei nach dem Mann, wie freie-presse.de berichtet. Unbekannte Täter zerstörten am vergangenen Samstagabend einen Hochsitz im Neuklosterforst in Buxtehude in Niedersachsen. Doch ein aufmerksamer Spaziergänger beobachtete womöglich die Täter. Eine detaillierte Beschreibung der beobachteten Personen findet ihr auf unserer Homepage unter www.doz.de. Die Fellwechsel GmbH informiert, dass zwischen Juni 2018 und heute etwa 12.000 Tiere gestreift und 400 Bälge als Trophäen verarbeitet wurden. Doch die hohe Zahl sorgt für große Probleme. Lange Bearbeitungszeiten und immer noch gefüllte Lager sind die Folgen. Obendrein gibt es in der kommenden Saison sogar für einzelne Tierarten keine Entlohnung mehr. Für neu angelieferte Füchse, Nutriam und Bisam sollen Jäger in dieser Saison kein Geld mehr sehen. In der vergangenen Woche sorgte ein rumänischer Lkw-Fahrer für Aufregung bei den Polizeibeamten in Edenkoben in Rheinland-Pfalz. Als mitten in der Nacht das Notruftelefon bimmelte, meldete der 44-jährige Trucker den Beamten, dass er kurz zuvor mit seinem Lkw einen Tiger angefahren habe. Sofort rückten die Beamten aus, doch vor Ort dann rasch die Entwarnung. Anstatt der gemeldeten Großkatze hatte der Lkw-Fahrer ein Rehbock angefahren. Offenbar hatte der Rumäne aufgrund sprachlicher Hürden die falsche Tierart genannt. Das waren die wichtigsten Meldungen der vergangenen Woche. Vielen Dank fürs Einschalten und bis nächsten Mittwoch. Bis dahin, Weidmannsheil.